So, sali miteinander und herzlich willkommen da bei einem weiteren Part von Was zocke ich überhaupt? Ah ja, voll CODMW, genau. So, dann würde ich doch mal sagen, machen wir mal da Video an, so, gut. Okay. Los geht's. Wir können wieder zurück auf Shipment. Sehr geil. Wird wieder rumgeschüttet. Hammer. Brudi, Hammer. Yes. Ich habe nämlich gesehen, ich muss da noch zwei Waffen freischalten. Und darum muss ich da ein bisschen aufsteigen im Battle Rank. Aua. Ich meine, im Dings da, Bums da. Wie heißt das, Mann? Gottverdammt. Das heißt Season Pass, genau. Nein, auch nicht. Ihr wisst, was ich meine da. Oder ist das doch Season Pass? I don't know. Ich glaub, doch, ist Season Pass. Oh, and we're on. And I just don't stop, 'cause we're on. Aua! Tu mir nicht weh, sonst jammer ich laut. Verdammt, ich bin am Nachladen gsi. Hure Gott, verdammt sich. Scheiße. Ja, gell, beim Sniper bin ich doch auch immer genial gsi, oder? Nein, come on, kommt der andere von der Seite und fickt. Er fickt. Er fickt einfach. Er kommt zu laufen und zu ficken. So. Verdammt. Alter, jetzt kommt der Gelb. Ich mache weiße Wäsche grau und schmutzig. Oder so. So. Ach du Scheiße. Miese Drecksmodel. Hör auf, mich zu überfahren, Bro. Nein, wieso habe ich auf den Boden und nicht für geschaut, ich möngi. Aua. Oh, reingeslidet und weggesnackt. Verdammt. Yeah. Ey, ey, ey. Ich hab den Controller nicht richtig wählen. Kann ich gar nichts dafür. Hey, Alter, was ist los? So. Okay, ich kann ein paar Mal... Aha, die haben schon gewonnen. Tja. Tja, schlecht gsi. Sehr, sehr schlecht. Naja, kann passieren. Tja. Ich habe jetzt so überhaupt keine Lust, um mir den Kopf mit der Ikea-Lampe einschlagen. Haha. Jo, dann machen wir mal da noch diesen da. Ja, komm, machen wir mal so eine rein. Token wird aktiviert. Oh, Token, Token, Token. Den Token muss man blocken. Oh ja, den Token immer blocken. So, nachher muss ich mir dann mal noch eine neue Mischung machen. Yeah, jo, du, yeah, jo. Genau, mit der P90 könnte ich wieder mal spielen. Und wir haben geliefert. Das mag ich eigentlich nicht so. Warum sage ich das so freudig? Macht Brrrt. Oh, toll. Brrrt, habe ich wollen sagen. Hoffentlich nicht Brrrt. Brrrt. Jeder wäre nicht gut. Ladehemmung und so. Verdammt. Au. Hey. Nicht cool. Alter, come on. Mein Teamkollege ist doch da gestanden. Wieso hat er ihn nicht weggemacht? Aua, das hat weh da. Ich bin noch da. Scheiße. Was für Assist? Den habe ich umgebracht. 9 Kill. So. Au, jetzt bin ich gerade verschrocken, Mann. Come on. Alter, jetzt hört mal auf mit dem Scheiß Geblendi, blend, blend, blend. Und hat's dir jetzt irgendetwas gebracht mit dem Scheiß Blenden? Nein. Ah, dem aber ist es hure Messerli. Das verstehe ich. Ja, das mal nicht. Verdammt. Und ich hab's nicht dort hinten geschafft. Dreck. Ah, Mann. Alter! Ey. Schnuffi, ich überfahre dich jetzt dann im Fall. Oh. Fick dich! Bumm. Nein, genau jetzt müssen nachladen, ich möchte. Toll. Ja, er klappt. Schön, gut. Ah, nachladen. Verdammt, das hat er jetzt nicht richtig nachgeladen. Nein, komm. Genau drauf geschossen. Mal angehittet. So. Huch, Glück gehabt. Reins Glück. Reins fucking verficktes Glück. Aua. Und irgendwie hat scheiß Pech gehabt. Reins verficktes scheiß Pech. Easy, machen wir das kurz. So. Ah, Alter, come on. Ich muss ihn schon auch noch können auswählen, Alter. So. Was Luftraum nicht frei? Ich gebe der Luftraum nicht frei. Ach, komm. Darf ich es jetzt bitte machen? Bräh. Was ist gerade passiert denn? Ach so, okay. Au. Verdammt. Oh, was? Oh. Hat er einfach die Hure Münzen im Visier gehalten. So. Oh. Ja, was? Der ist tot? Nein. Oh nein, ich muss dort durch, ich muss dort durch. Schnell, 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 schnell. Slide. Nein! Toll. Oh. Alter, come on! Ah. Endlich! Hey, schau mal. Oh, mit AK. Easy, wenigstens ein bisschen aufgestiegen. So, gehen wir da schnell raus, dass ich mir in Ruhe einen Bonkampf bereit mache. So, das und das Blütli. Oh nein, das ist ein bisschen gross, dann brauche ich das dann nicht. Okay, gut. So. Tiri, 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 tiri. Hoppala. So, gut, dann fehlt da noch ein bisschen Tabak drin. Das ist ja wunderbar, wunderbar. Wunderbar und super gut. Super gut. So. Ja, ist schon sus das Hundi, das ich da habe, ja. Nice, nice. Sus ist putzig, putzig. Hoppala, sorry, aber. Hey, sorry, aber. Hey, sorry, aber. So, okay. Dann da noch schnell einfüllen und dann können wir da auch schon weitermachen. Sehr gut. Also schon, ja, endlich. Ja, hoffentlich bin ich mit dem Clan zusammen im Team. Puh. Alter, die neue Wohnung, die ich habe, ist hart. Hure gross. Sorry. Sag ich ja. Ist ein bisschen gross. Und ich bin gerade stoned as fuck, bro. Shit. Ich spiele also gegen den Clan. Ah. Habe ich scheiß Glück gehabt gerade, ey. Also jetzt nicht, aber ich meine vorher. Ja. Aua. Ach, gut. Au. Au. Scheiße. Aua. Verdammt. Oh. Damn it. Verdammt. Scheißen. Okay, blöd gelaufen. Ja, was? Nein, keine verwütscht, Mann. Oh, hoppala. Schluck es. Ja, endlich. Den mal verwütscht, Mann. Scheiße. Schlacht. Alter, peinlich, Mann. Ja, Alter, hör auf, das alles überleben, Mann. Nein. Scheiße. Verdammt. Alter! Ja, ich kann mit dem alles was machen. Verdammt. Verdammt. Autsch. Gut gelaufen. Immerhin, hat noch gelangt für den Kill. Schön. Au, Alter. Ja, was? Scheiße. Oh, was? Immerhin, einer verwütscht. Besser als keine, wie jetzt. Verdammt. Alter. Nein, ey, come on, Bro. Scheiße. Und das ist keine. Bro. Hat der gerade das ganze Team weggemacht? Verdammt. Verdammt. Scheiße. Hi. So, und bald mal Stufe 4, super. Hey. Ah, Herrschaft, voll easy. Chillig, chillig. Stoned as fuck. Läuft. So, also dann. Weiß ich nicht. Werfe Betäubungsgranate! Hier. Verdammt. Scheiße. Ja. Okay, wenn wir das. Alter, was ist los? Verdammt. Toll. Nein, das wäre ein Double Kill gewesen. Aber Green Jay hat vergesaut und schon wieder vergesaut und die rennen da zu dritt um und das ist voll ungeil. Und wir sind schon, wieso sind die immer so viel? Wieso bin ich so scheiße? Hey, ich gehe jetzt gerade aus dieser Lobby raus. Verdammt. Ich bin ja voll nicht gecheckt, von wo die Schüsse überall gekommen sind. Was schiesse ich hier? Alter, laggy, lag, lag, lag. Easy. Ah, fuck. Ja, was? Ja, was? Wieso bin ich so scheiße? So scheiße, so scheiße. Wieso bin ich so scheiße? So scheiße war ich nie. Nee. Alter, ich fick deine Oma ins Koma. Bang. Oh. Hinten im Eckli. Miese Bastisselstall, Mann. Aua. So. Bam. Gefickt hab ich dich, du Frikadellenficker. Oh, da hockt ja doch einer. Hä? Ich hab gemeint, der würde ich sehen. Der dort hockt. Aber nein, nein, nein. Ey, Alter, ist er in mich reingelegen? Du bist doch nicht ganz grusiger Hurensohn. So. Puh. So. Ui, von hinten. Dam, dam, dam. Fuck. Das ist jetzt gerade so schlecht gewesen von mir. Na, verdammt. Oh, der hat viel Spaß gesehen. Alter, und von hinten wieder. Ja, natürlich. Und wieder vergessen das Zeug. Nam, nam, nam. Gib mir mehr, hab mehr Hunger. Aua. Fuck. Oh, der dort hinten ist auch ein Hungriger. Der Hunger gehabt, ist da. Der hat keinen Hunger gehabt. Direkt genug gehabt, Mann. Direkt. Alter. Ah! Was ein hure Bodenpenner, Mann. Fuck. Au. Zuck, zuck in Fresse, oder was? Au. Nein! Ah, das Nachladen im falschen Moment. Au. Verdammt. Ja. Ja, ich bin halt wirklich nur One-Hit gewesen. Alter, Alter, Aim für den Arsch, das hat ja gar nichts gemacht. Bro, ich kann's. Alter. Egal, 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 vergessen wir's. Ist meine Schuld, mein Scheiß Aim, okay? So. Ich spawn direkt bei dem, auch schön, warum nicht? Wir verlieren B. Aim für den Arsch. Meldet euch zur Nachbesprechung. Ja. Zum Glück sehe ich nicht, wie oft ich verreckt bin. Das ist ja peinlich, Bro. Warum verschwende ich meine Zeit mit dem Spiel? Ich könnte viel bessere Sachen machen. Zum Beispiel wichsen. Super. Läuft. Easy, easy. Hoppla. So, wie lange hebt denn der noch, den ich aktiviert habe? Hebt der überhaupt noch? Ich weiß es nicht. So, aber jedenfalls, so, würde ich sagen, ist gut so mit COD. Ich habe wirklich keinen Bock mehr. Oh, ich bin aber gar scheiße im Moment, Mann. Gut, ich bin immer scheiße, aber nicht so scheiße wie heute. Also, Leute, in dem Fall, vielleicht mache ich etwas anderes, vielleicht nicht, mal schauen. Wir hören uns. Peace!